unglaublich, ey. Tommy, kannst du da mal den Knopf reindrücken? Mein Vater will das nicht machen, ich weiß auch nicht warum. Strom ist ausgefallen, weißt du? Ist da keiner? Habt ihr Strom, Tommy? Schöne Runde, fehlerfrei, da freut man sich auch beim Fanclub. Da darf man auch ein bisschen klatschen natürlich. Leonie Wahlen und Stormy das Ganze in der bisherigen Bestzeit 54,31. Und jetzt